Hast du manchmal Schwierigkeiten, einen gleichmäßigen Klang an der Geige zu bekommen oder zu spielen, ohne unabsichtlich andere Seiten zu berühren? Heute werde ich dich zeigen, wie du das Problem lösen kannst mit meiner 4-Ebenen-Methode. Damit wirst du lernen, wie du auch einen viel schöneren Klang an der Geige bekommst. Hi, mein Name ist Anton Morales, ich bin professioneller Geiger und Autor des Buches Geige lernen mit Erfolg als Erwachsener. So, heute ich möchte dir ein sehr wichtiges Methode zeigen. Ja? So, die heißt die 4-Ebenen-Methode. Und genau, aber erstmal, was wichtig zu verstehen ist, das ist erstmal ein bisschen das Problem analysieren. Ja? So, wenn du Schwierigkeiten hast, erstmal, es gibt zwei Probleme. Eins, das ist andere Seiten berühren und der Seite, das ist ein gleichmäßiger Klang zu bekommen. Okay? Und die Methode, die 4-Ebenen-Methode, die wir heute sehen, wird dich für beide sehr helfen. So, erstmal, was passiert, wenn du andere Seiten berührst? Du spielst auf eine Seite und dann du berührst eine andere Seite. Was bedeutet das eigentlich? Was es bedeutet, das ist einfach, dass dein Bogen nicht nur mehr auf einer Seite steht, sondern jetzt auf zwei Seiten steht. Das bedeutet, dass eigentlich die Ebene, über die dein Bogen befindet, sich geändert hat. Ja? Und das ist das erste Problem. Für den anderen, den gleichmäßigen Klang, was passiert? Das ist einfach, dass während du spielst, etwas ändert sich. Ein Faktor ändert sich. Am meisten, das wird für dich, das Gewicht wird sich ändern. Du wirst mehr oder weniger Gewicht auf die Seite übertragen. Und deswegen wird sich auch der Klang ändern und wird nicht mehr so gleichmäßig sein. Ja? Was nicht so schön ist einfach. So, und jetzt, wie kannst du das verbessern, das Problem ganz lösen? So, es gibt als Basis, du musst dich vorstellen, wenn du spielst, dass du immer auf eine bestimmte Ebene spielst. Bei Ebene, ich meine, so wirklich eine Ebene, ja? So wie bei einem Buch, du musst dich vorstellen, es gibt einen Plan, eine Ebene, und die ganze Zeit, du musst darüber spielen, ja? Und es gibt nur eine Ebene pro Seite, okay? Zuerst. Also, zum Beispiel sagen wir, ich spiele auf die D-Seite hier. Ich bin auf die D-Seite und wie werde ich den Arm stellen? Das Problem von den meisten, das ist, dass es ist nicht so klar. Der Arm ist ein bisschen so, manchmal ein bisschen so. Und während die spielen, die Haltung ändert sich. Und hier, die Ebene ändert sich. Das bedeutet, dass der Bogen ist am Anfang zum Beispiel so, aber dann er ist so oder er ist so. Und deswegen berührt man andere Seite und deswegen der Klang ändert sich und ist nicht mehr so schön. So, du musst dich wirklich eine Ebene vorstellen. Und dafür, das ist ganz einfach. Du wirst erstmal einfach den Bogen auf die Mitte der Seite setzen. Zum Beispiel auf die D-Seite, wie ich gerade. Und dann du wirst dich eine Linie vorstellen, die weiterhin von deinem Bogen, so einfach von deinem Bogen weiter geht. In beide Richtungen. Und dazu nicht nur eine Linie, sondern eine ganze Ebene. Und diese Ebene, genau auf dieser Ebene, du wirst alles haben. Das bedeutet, dein Geige, dein Bogen, die Rand, hier erstmal eigentlich die Handgelenk, dann den Ellbogen und die Schulter, ganze Arm, alles wird sich genau auf diese Ebene befinden, ja, alles. Und ich spiele nicht so, sondern das ist wirklich alles auf die Ebene. Auch die Finger, ich bin nicht so, ich bin hier, okay? Und dann, wenn ich meine D-Seite spiele, zum Beispiel, so, ich zeige dir, dass du das gut sehen kannst, ja, so. Mein Bogen wird genau auf dieselbe Ebene bleiben, ja? Wenn du gut guckst, wirst du sehen, dass ich nicht so mache. Sondern ich bleibe die ganze Zeit genau auf dieselbe Ebene. Und jetzt pass auf meinen Arm, du wirst sehen, dass er genau auf dieselbe Ebene auch bleibt. Und wenn ich stattdessen ein bisschen so mache, dann es wird sehr schwierig, den Klang zu kontrollieren, ja, und einen schönen Klang zu behalten, okay? So, erster Schritt, das ist diese Ebene bilden. Dann, zweiter Schritt, das ist einfach herauszufinden, welche Ebene du für jede Seite hast, ja? So, diese Methode ist die 4-Ebenen-Methode, weil eigentlich, genau, du hast 4 Seiten, ja? Und deswegen eine Ebene pro Seite. Und das ist wirklich erstmal der erste Schritt, dass du dich bei jeder Seite eine Ebene vorstellst und dann die ganze Zeit darüber spielst, ja?
Und das mit dem ganzen Arm und den Bogen. Dass alles wirklich genau auf dieselbe Ebene bleibt. Egal was du machst. So, ja, ich habe meine G-Seite, genau, weil viele denken immer, ich steige auf eine Seite und dann die machen auf eine andere Seite und sagen, ja, aber das ist eine andere Seite, dann das ist ein bisschen anders. Nee, das ist nicht anders, das ist genau dasselbe. Auf die G-Seite, das ist einfach so. Alles ist einfach höher. Auf die A-Seite, dann ich bin hier. E-Seite hier. Aber nichts ändert sich. Wenn du guckst, meine Haltung, die Hand, den Finger, das ist immer genau dasselbe hier. Egal auf welche Seite ich spiele. Ich bin genau immer auf dieselbe Ebene. So, und jetzt, wenn du das gemacht hast, das ist wirklich der erste Schritt. Jetzt, um einen gleichmäßigen Klang zu kriegen, was wichtig ist, das ist, genau, jetzt wir haben sehr gesehen ein bisschen diese Richtung, ja. Jetzt für den Klang, damit er auch schön und gleichmäßig bleibt, was wichtig ist, das ist auch, dass du hier in diese Richtung gleichmäßig bleibst. Ja? Das bedeutet, dass du nicht hier viel nach unten drückst und dann hier sehr wenig, ja. Und dazu, hier ist ein wichtiges Prinzip zu verstehen, ja, das Hebeleffekt. Das ist, dass eigentlich, so, du wirst immer das Gewicht von deinem Arm auf die Seite übertragen. Und was bedeutet das? Das ist, dass wenn du am Frosch spielst hier, du wirst sehr viel Gewicht übertragen, automatisch. Weil der Bogen ist hier sehr nah an der Hand. Gegenteil, wenn du an der Spitze spielst, automatisch wirst du viel weniger Gewicht übertragen. Und das ist ein Problem, weil wenn du spielst nicht nur am Frosch oder am Spitze, sondern auf beide, ja, nacheinander. Das bedeutet, dass damit der Klang schön und gleichmäßig bleibt, du musst das vergleichen. Indem du ihm so erstmal ein bisschen so mit weniger Gewicht anfängst und dann immer mehr Gewicht auf die Seite überträgst. Und dann umgekehrt, wenn du fängst an der Spitze, mehr Gewicht. Und dann immer weniger. Und das, damit der Klang immer gleichmäßig bleibt. Ja? Weil wenn du immer gleich spielst mit dem Arm, immer so viel Gewicht auf die Seite überträgst, dann wegen dieses Hebeleffekt wirst du am Frosch viel zu laut sein und am Spitze zu leise. Eigentlich ist das nicht nur eine Frage von Lautstärke. Weil es wird einfach nicht mehr mit die Geige passen. Ja? Mit dem, so, das heißt die 3 Faktoren, ich habe auch ein Video auf der Website, das kostenlos. Aber was ich meine ist, dass das wird einfach nicht mehr schön klingen. Es werden Kratzen kommen und so weiter. Ja? Weil du musst einfach immer ein gleichmäßiges Spannung auf die Geige, auf die Seite erzeugen. Ja? Das ist wichtig, um diese gleichmäßige Klang zu haben. Und das gleichzeitig auf dieselbe Ebene bleiben für eine Seite. So, das war's. Es ist alles für heute. Wenn dieses Video dir gefallen hat, lass es mir wissen. Ich würde mich sehr freuen. Einfach auf Gefällt mir klicken und abonniere meinen Kanal. Jeden Mittwoch, 18 Uhr ist ein neues Video. Und dazu, wenn du weiter noch mehr verstehen willst, es gibt hier Playlists es gibt viele Videos hier auf meinem Blog oder hier einfach, die du verfolgen kannst. Und dazu, es gibt auf meiner Webseite auch ein paar Premium-Kurse, so Online-Kurse, die du verfolgen kannst, wo du wirklich lernst, alles um die Geige erfolgreich zu lernen, von A bis Z. So, danke fürs Zuhören, ich wünsche dir noch eine sehr schöne Woche und bis nächsten Video. Tschüss.